Fragen formulieren. So, Lernen auf das, eine Region vorstellen. Lesen Sie den Lerntext, formulieren Sie mehr Fragen. Ja. Was, wo, wann und beantworten Sie sie. ये दो बार सीखना है भाई. Beantworten Sie sie. Beantworten Sie. एक भी बनता है और एक भी और में बात करनी. Yes, exactly. Beantworten Sie जो कैपिटल जी है वो आपके लिए है. आंसर दीजिए. जी मतलब उनका. क्वेश्चन बनाइए और उन क्वेश्चंस का आंसर दीजिए. सो छोटा वाला जी क्वेश्चंस के लिए है एंड बड़ा वाला जी है आपके लिए. आप लीजिए. Ich möchte über eine Industrieregion in Deutschland berichten. I would like to report about a industry region in Germany. The Region Rhein-Neckar, and this is the region Rhein-Neckar. Das Gebiet liegt in Baden-Württemberg, Rheinland-Pfalz und Hessen. So Baden-Württemberg, Rheinland-Pfalz und Hessen. These are three states of Germany. And this area we are talking about, the industrial area, it is part of all these three. Die Region hatte bis 1850 nur wenige Einwohner. This region had only few residents till 1850. Die größten Orte waren damals Mannheim, Heidelberg, Speyer und Frankenthal und Weinheim. These are the big places that time. Dort gab es damals vor allem Landwirtschaft und Weinanbau. And there, for allem means above all, maybe there are some more things, but mainly it was based on Landwirtschaft, खेती, agriculture und Weinanbau. वाइन बनाते थे. अंगूर की खेती होती होगी. Weinanbau. Ab 1850 entwickelte sich die Region. Banken, Industrieunternehmen kamen in die Region. Banks and industry, big companies came in this region. Auch der Ausbau von Schifffahrt und Bahn brachte wirtschaftlich Aufschwung. Schifffahrt, Shipping, Ship Journey und Bahn, ये सब भी बनने लगे वहाँ पे. शिप और बान, रेलवेज एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ. ऑफशोर मींस बूम आ गया. इकोनॉमिक बूम. Heute leben hier in der Region 2,3 Millionen Menschen. So many people are living here. 23 lakhs people. So, Fragen. Ja. Wo befindet das Gebiet? Wo befindet sich das Gebiet? Ist das Gebiet? Wo befindet sich das Gebiet? Antwort bitte. Das Gebiet liegt in Das Gebiet liegt in Baden-Württemberg, Baden-Württemberg, Rheinland-Pfalz und Pfalz und Hessen. Okay. Was wird damals hauptsächlich gesagt? Frage? Ja, das. Noch einmal bitte die Frage. Okay. Was wird damals hauptsächlich gesagt? Okay. So welche Städte waren dann groß? Hauptsächlich. Mainly. Dort gab es damals vor allem Landwirtschaft und Weinanbau. Okay?
One hat is das gave it and we killed. One hat sich. One hat Oder ab wann entwickelte sich das Gebiet oder die Region? Ab wann? ab one. Ab wann? Ab 1850 Ab 1850. means from this year onwards. Ja. Ab 1850 entwickelte sich die Region. Banken und Industrieunternehmen kamen, das sollte man sagen. Anybody else? Wer würde noch einige Fragen stellen? Andere beantworten natürlich. Wie viele Menschen leben dort? Wie viele Menschen leben dort heute? Heute leben dort 2,3 Millionen Menschen. Und wie viele Menschen lebten damals? Also bis 1850. Ja. Bis Wie viele lebten damals? nur Damals lebten nur wenige Menschen. wenige Menschen. Ja, wenige Menschen lebten damals. Nicht viele. Okay? Klar. Und jetzt hier, früher oder heute? Sie sollten das mal auch. Was war früher, was ist heute? Also, Sie sollten das mal lesen. Nur dann können Sie sagen, das Ruhrgebiet ist nicht grau. Welche Themen schreiben die Personen? So, hier sind 3 Personen. Michite, Talisman, Portman. Sie sprechen über Ruhrgebiet. Über welche Themen? Wer spricht über Bildung, Medien? Wer spricht über Nachkriegszeit? Welche Themen? Sie lesen das einmal und dann können Sie markieren. Okay? Und dann, welche Aussagen sind richtig? Richtig oder falsch? Okay. Dafür können Sie auch Seite 70 lesen. Richtig oder falsch? Und dann hat man auch gefragt, wie war das früher, wie ist es heute? Welche Seite ist das? Moment. Hier gibt es auch eigentlich ein bisschen Audio. Versucht mal. Also 2 Audioaufgaben gibt es da, auch als Hausaufgabe heute. Also 2. Wenn die nicht verstehen, dann helfe ich morgen. 2. Das ist die Seite Nummer 73. Das ist 71. Okay. 71 vielleicht. Check mal. Also hier hören Sie Unfallberichte von Tanja Rode. So, hier gibt es Unfallberichte. Sie sollten das lesen und dann markieren. No. Was habt ihr gehört? So, einmal das hören und es gibt noch eins. Nicht das? Eigentlich hier. Auf Seite 75. 75, Übung 5. Sie hören einfach und dann markieren Sie, welche Aussagen sind richtig. 2 Personen diskutieren vielleicht. Ja. Sie sollten mal lesen, dann hören und dann markieren. Alles sollte man im Voraus lesen können. Habt ihr verstanden, was ich meine? Ja, ich habe verstanden. Ist die Hausaufgabe klar? Ja, das ist klar. Ja,